Herzlich willkommen zurück hier bei Retrocache Sinnlose Let's Plays. Und die Sterne heißen eigentlich, dass die Leute möchten reden mit uns und ja, mit der Schuft. Wie habt ihr gelernt zu kämpfen? Mein Bruder brachte es mir bei, als wir noch klein waren. Er glaubte, die Armbrust wäre die ideale Waffe für mich, weil sie einem Zeit verschafft, wegzulaufen, falls etwas schief geht. Wo ist er jetzt? Oh, noch immer in Königshafen. Ich vermute, er wird noch lange Zeit dort sein. Okay, in dem Fall eingesperrt, nicht mehr, hä? Wie seid ihr ein Dieb geworden? Das ist eine lange, schreckliche Geschichte, die ihr sicherlich nicht hören wollt. Ihr wolltet etwas haben, das ihr euch nicht leisten konntet? Na, so ähnlich. Vielleicht solltet ihr in Zukunft vernünftiger sein. Oh, an der Dame war nichts vernünftig. Okay. In dem Fall wieder irgendeine Frauengeschichte. Würdet ihr etwas anders machen, wenn ihr die Wahl hättet? Nie. Also ich würde alles anders machen. Könnt ihr jedoch nicht. Versucht erst mal in einem Elendsviertel zu leben, bevor ihr mir Vorhaltungen macht. Vielleicht habt ihr recht. Habt ihr noch andere Verwandte? Mein Bruder und ich waren Waisen. Wir hatten nur einander. Ist er auch ein Dieb? Nein, er war ein Mitglied der Stadtwache. Das ist eigenartig. Nicht so sehr, wie ihr glaubt, mal abgesehen vom Ende. Warum seid ihr nicht ein Wachmann geworden, wie euer Bruder? Wir sind uns nicht sehr ähnlich, ehrlich gesagt. Er war immer verlässlich und praktisch veranlagt. In anderen Worten, ein absoluter Langweiler. Und ihr habt Schwierigkeiten angezogen? Unsinn. Ich habe mich nur ein wenig mit der Diebesgilde amüsiert. Nichts Ernstes. Bis ihr ein gesuchter Mann wart. Das war vielleicht ein wenig ernster, ja. Okay, haben wir ein bisschen etwas erfahren und mit dem Templer kann man glaube ich auch noch reden, hä? Ihr sprecht nicht davon, wie ihr ein Templer wurdet. Seid ihr es von Geburt an gewesen? Nein, unsere heiligen Schriften sagen, so wie der Bauer den Weizen erntet, so muss auch der Orden das Unkraut jäten und es läutern. Ihr wart also ein Verbrecher. Ja, und man hat mir gesagt, dass unsere Inquisitoren sich sehr tief bücken mussten, um mich aus meinem Sündenpfuhl zu ziehen. Was habt ihr verbrochen, bevor ihr dem Orden beigetreten seid? Ich kann es euch nicht sagen. Die Inquisitoren eures Ordens haben euch doch nicht die Zunge herausgeschnitten, oder? Heraus damit! Ihr missversteht mich. Wir sind buchstäblich nicht in der Lage, uns unserer Vergangenheit zu entsinnen. Die Inquisitoren haben mir meine Sünden und meine Erinnerungen an sie entrissen und mich gereinigt zurückgelassen. Okay. Ich möchte mehr über den Templerorden wissen. Warum nehmen sie euch die Erinnerung? Unsere Initiation macht uns blind gegenüber unserer sündhaften Vergangenheit, damit wir die Zukunft klarer sehen können und für die letzte Schlacht gewappnet sind. Ich verstehe. Wie nehmen sie einem die Erinnerungen weg? Mit Zauberei? Ich wurde an eine Wand gekettet und geschlagen. Am 3. Tag wurde ich vor Schmerz und Hunger wahnsinnig. Dann fing das Auspeitschen an. Man sagte mir, dass ich alle meine Vergehen noch einmal durchlebte. Alles, das mir einst vergiftete Freude bescherte. Die Peitsche nahm mir diese Freude. Sie nahm mir die Sünde und reinigte mich. Sie folterten euch also. Ihr Templer habt seltsame Vorstellungen von Heiligkeit. Versteht ihr denn nicht? Der Templerorden versucht, die Menschheit vor dem Aussterben zu bewahren. Was ist denn schon mein Schmerz im Vergleich zu diesem Ziel? Ich habe Dinge getan, die mich in meinen Gedanken verfolgen, Templer. Dinge, die ich bereue. Euch hat man eure Erinnerung genommen. Ihr bereut nichts. Ich verstehe. Ihr wünschtet, ihr könntet von euren Sünden gereinigt werden, so wie ich von meinen Sünden gereinigt wurde. Niemals. Meine Vergangenheit sagt mir, wer ich bin. Doch ihr? Ihr könnt euch an gar nichts erinnern. Der Orden sagt euch, wer ihr seid. Woher wisst ihr, dass der Orden nicht über eure Sünden lügt?
Es wäre eine Lüge zu sagen, dass mir das nicht auch in den Sinn gekommen ist. Wäre es jedoch wahr, würde dadurch alles zunichte gemacht, wofür ich je gekämpft habe. Alles. Ja, aber nur wegen dem das Ganze nicht wahr zu haben, finde ich jetzt ehrlich gesagt ein bisschen hart, aber okay. Ich habe über das nachgedacht, worüber wir geredet haben. Und ihr habt recht. Ich weiß kaum mehr über meine Vergangenheit als das, was der Orden mir gesagt hat. Aber was macht das schon? Seht doch, was sie für mich getan haben. Sie haben mich in eine lebendige Waffe verwandelt. Ein Licht gegen die Finsternis. Blinder Glaube ist wertlos. Wenn ihr euren Orden ehren wollt, stellt euch eurer Vergangenheit. Beweist, dass sie euch gerettet haben. Ich wüsste gar nicht, wie ich anfangen soll. Wie soll ich Erinnerungen suchen, die mir genommen worden sind? Ich weiß nicht. Meine Vergangenheit ist mir eingebrannt und ich könnte sie nie vergessen. Vielleicht habt ihr recht. Ich werde einen Weg finden, meine Erinnerungen zurückzugewinnen und meinen Orden zu entlasten. Ja, ob es denn eine Entlastung wird gehen am Schluss, ist die andere Frage. Mir ist eine Möglichkeit eingefallen, meine verlorenen Erinnerungen zurückzubekommen. Aber sie ist gefährlich. Ich muss euch bitten, mir etwas zu versprechen. Sollte ich rückfällig werden, worin auch immer meine alten Sünden bestanden, müsst ihr mich töten, so wie ich Yonda getötet habe. Ihr macht euch zu viele Sorgen, Cormac. Na gut, ich verspreche es. Und jetzt? Ich habe ein Tagebuch bei Yondas Leiche gefunden, geschrieben in einer uralten Geheimschrift der Templer. Ich kann es übersetzen, aber das wird etwas Zeit in Anspruch nehmen. Vielleicht finde ich Hinweise auf meine Vergangenheit, wenn ich mehr über seinen Verrat lerne. Perfekt. Warum macht ihr euch Sorgen? Yonda war einst ein Mann des Glaubens, der dem Templerorden die Treue geschworen hatte. Was, wenn er etwas entdeckt hat, das dazu führte, dass er sich selbst verraten hat? Es macht keinen Unterschied. Ich muss es trotzdem tun. Ich habe einen seltsamen Abschnitt aus Yondas Tagebuch übersetzt. Lange bevor er anfing, Magda zu dienen, hatte er etwas in einem staubigen Folianten gefunden, das er Schlüsselwörter nennt. Er schreibt, dass, als er diese Wörter las, Erinnerungen aus seiner Vergangenheit zurückkehrten, um ihn zu quälen. In diesem Moment hat er angefangen, dem Orden zu misstrauen. Aber er schreibt nicht, warum. Ich bin bereit, diese Wörter zu lesen und meine Seele zu riskieren. Aber ich möchte, dass ihr etwas versteht. Ich weiß, dass ich jederzeit sterben könnte. Wenn das geschieht, darf nicht der Hauch eines Zweifels bestehen, dass ich dem Licht diene. Ihr wollt euch euren Sünden stellen. Für mich klingt das wie eine heilige Tat. Danke, mein Freund. Aber bitte, erinnert euch an euer Versprechen. Okay, also mit so viel Hintergrundwissen zu den einzelnen Figuren hätte ich nicht gerechnet können, dass das Ganze doch relativ viel Zeit in Anspruch nimmt, aber ist eigentlich sehr interessant. Das könnten wir da mit ihr wahrscheinlich auch machen, für da müssten wir aber den Charakter wechseln und ja, ich glaube jetzt da ist genug lang gegangen, wir haben jetzt genug lange ein bisschen Blabla offen lassen und dann müssten wir weitergehen. Wenn wir irgendwie mit der Hauptdingsbums reden. Was ist passiert? Diebisches Bauerngesindel. Sie haben sich angeschlichen, während ich geschlafen habe, mich festgehalten und mir meine Roben und meinen Schmuck geraubt. Das tut mir schrecklich leid, Freund. Kommt, bleibt bei mir. Ich teile mir das Zelt mit einer guten, großzügigen Familie. Oh nein, ich bleibe schön da, wo die Wachen sind. Wartet nur ab. Eure Bauernfamilie wird euch die Kehle aufschlitzen und dann eure Leiche flattern. Ja, das Misstrauen wächst in dem Fall. Hauptmann Ravan, hier draußen herrschen erbärmliche Zustände. Den Leuten muss geholfen werden. Wenn der Kaiser erfährt, dass ihr mich mit diesem Gesindel aufgesperrt habt, werdet ihr euch
helfen können, wenn er euch nur den Kopf abschlagen lässt. Ashara, der Kaiser und meine Freundin sind in ernster Gefahr. Ich muss in den Palast gelangen. Ich habe von euren Taten am Außenposten von Qasim und in Alkarnus gehört. Mein Dank gehört euch und ich werde euch helfen. Hauptmann Ravan, dieser Mann hat äußerst wichtige Informationen bezüglich des Massakers in den Grenzgebieten. Wir müssen unbedingt den Kaiser sprechen. Na schön, aber ich glaube nicht, dass er dafür empfänglich sein wird. Lasst sie passieren. Wir sind jetzt schon viel zu lange hier draußen. Ihr müsst uns Okay, keine Ahnung, was mich erwarten wird. Gehen wir. Ich führe euch zum Palast. Aber ich ahne Wie nichts kühn Gutes. von euch, um eine Audienz bei mir zu bitten. Meine Wachen berichten mir, dass ihr für das Massaker an den unschuldigen Bürgern von Alkarnus verantwortlich seid. Glaubt diesen Lügen nicht. Was in Alkarnus geschehen ist, war das Werk von Magda und ihrem Zirkel. Sie dienten Belial. Wenn ihr unschuldig seid, warum schleicht dann einer eurer Spione in der Kanalisation herum? Bringt sie herein! Lasst mich los! Ich verabscheue Gewalt. Wachen, ich überlasse dieses Problem euch. Okay. Nicht genug Wut. Das geht noch nicht. Ich wusste, dass ihr mich retten würdet. Gehen wir, bevor noch mehr Wachen kommen. Jetzt bin ich wieder raus. Flieht! Ich gebe euch Rückendeckung. Danke. Jetzt müssen wir in die Kanalisation gelangen. Ich werde alles erklären, wenn wir angekommen sind. Das werde ich nicht tun. Ich brauche mehr Zeit. Diese Dämonen versperren uns den Weg. Wir müssen das Konstrukt, das sie beschwört, zerstören. Ja, aber da ist ja du gehabt, Entschuldigung. Den ich auch noch mitnehmen. Noch nicht bereit. Wir haben ihnen eine Lektion erteilt. Aber es ist noch nicht vorbei. Das geht noch nicht. Von hier aus muss es einen Weg in die Kanalisation geben. Hier geht es in die Kanalisation. Okay, Quest beendet. Haben wir wieder etwas bekommen. Ich habe meine Mutter Adria gefunden. Sie lebt. Aber die kaiserliche Wache hält sie irgendwo hier unten gefangen. Wir werden sie finden. Also jetzt müssen wir eine Mutter suchen von ihr. Also die Geschichte nimmt Fahrt auf. Magda hat die Wahrheit gesagt. Meine Mutter lebt. Irgendwie wusste ich es. Ich habe es immer gewusst. Aber ihr habt sie nie gekannt. Seid vorsichtig, Lea. Die Dinge sind nicht immer so, wie sie erscheinen. Werden uns nicht kriegen. Keine Ahnung, ob das der richtige oder der falsche Weg ist.
Aber wir haben wieder mal ein bisschen Gemetzel vor uns. Vulkatos, führt meine Hand. Ich brauche mehr Zeit. Und jetzt wieder mal ein Schatz kaputt. Wo uns hoffentlich ein bisschen etwas Gutes hinterlassen hat. Da oben hat es nichts mehr Schlaues. Ja. Meine vorbildlichen Diener. Halte die Hexe am Leben, bis sie zu reden bereit ist. Schmerzen werden ihre Zunge lösen, aber in Maßen. Erinnert ihr euch, was mit dem Assistenten des Wesirs passiert ist? Sicher, es hat großen Spaß gemacht. Hier drüben! Wir könnten eure Hilfe brauchen. Noch nicht bereit. Wir glauben, dass wir eine von Geistern heimgesuchte Truhe gefunden haben, die schon in Legenden erwähnt wird. Warum braucht ihr meine Hilfe? Falls die Geschichten wahr sind, natürlich. Was, wenn sie wirklich heimgesucht wird? Ihr hättet doch nichts dagegen, sie zu öffnen, oder? Wer stört meinen Schlaf und spürt meine Qualen? Okay, die ist wirklich heimgesucht gewesen, aber so schlimm ist es jetzt auch nicht gewesen, wenn ich es erwartet hätte. So, mal schnell durchschauen. Ja, wirklich viel, wo extrem viel besser wäre, haben wir nicht momentan. Gut. Da jetzt etwas zum Aufnehmen, so einen Hammer. Mal noch übersehen, da gibt vielleicht noch ein bisschen Geld, wenn wir könnten verkaufen den irgendwann. Dann könnten wir da entweder da runter oder geradeaus. Ich würde sagen, wir gehen mal geradeaus. Seht ihr den Feind dort drüben? Kommt, befreien wir den Feind. Einen mächtigen Feind zu Fall gebracht. Was? Okay, der ist mächtig gewesen. Und da ist nichts Schlaues. Gut. Immer wieder mal ein bisschen in größeren Dungeon zum Erkunden. Also sprich... Hinter jeder im Schatten verborgenen Ecke lauert das Böse. Ja, schön. Dafür haben wir mal wieder ein bisschen mehr zum Erkunden. Adria sollte hier sein. Dann müssten wir da weiter. Ja, gehen wir doch weiter. Ich glaube... mehr oder weniger alles ein bisschen angeschaut. Erzähl uns vom schwarzen Seelenstein. Wir wissen von den dreien, mit denen die Horadrim die großen Übel gefangen hatten. Was ist der Zweck von diesem? Euer Meister Belial hat allen Grund, ihn zu fürchten. Lasst sie in Ruhe! Ergreift sie! Das geht noch nicht. Ich brauche Wut. Lea, meine Tochter. Ihr kennt mich? Mein Liebling, ich habe dich dein ganzes Leben lang beobachtet, aber ich habe nie gewagt, dir zu nahe zu kommen, um dich nicht in Gefahr zu bringen. Wir sind hier nicht sicher. Bewegung! Ja, dann mal wieder sentimental alles. Ja, ich möchte eigentlich noch ein bisschen umschauen. Vielleicht hat es noch etwas Schlaues. Und sonst wäre es zu wenig langweilig, oder? Also. Ja, aber so wie es aussieht, hat es glaube ich nicht viel Schlaues leider. Hm? Ja, in dem Fall hätte man da eine schenken. Gut.
Ich würde sagen, Geschwafel haben wir eigentlich in dieser Folge genug gehört. Und ich werde da ein bisschen etwas verkaufen, den Inventar wieder auffrischen und dann werden wir weitermachen in der nächsten Folge. Da wird auch wieder ein bisschen kürzere Folge, aber dafür wird die Folge wahrscheinlich unter der Woche kommen und am Sonntag hoffe ich natürlich auch, dass dann nochmal eine Folge kommt. In der Hoffnung, dass ich mit dem Let's Play ein bisschen schneller vorankomme, wieder das in den letzten 2-3 Monaten der Fall war. So, habe ich alles gesagt, was ich wollte sagen? Ja, ich glaube schon. Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal und man hört sich.